Ihr habt dieses Video wahrscheinlich angeklickt, weil ihr die Mini-Filamentrollen auf dem Thumbnail gesehen habt, welche man gut als Dekoration oder Farbmuster nutzen kann. In diesem Video will ich zeigen, wo ihr diese herkriegt und was beim Slicen zu beachten ist. Zunächst müssen wir das Modell herunterladen, der Link ist in der Beschreibung. Lasst hier bei der Gelegenheit gerne einen Like auf Printables da. In den Modelldateien der Spule findet man einmal das Innere der Spule und einmal ein Seitenteil. Ich wähle hier das Seitenteil mit den Hexagonlöchern. Da die Teile verschiedene Farben haben sollen, slicen wir zunächst die Seitenteile in Cura. Hier könnt ihr natürlich die Anzahl anpassen. Als Parameter deaktivieren wir Supports und setzen die Schichthöhe auf 0,1 mm. Danach kommt das Innere der Spule dran. Neben den Einstellungen der Seitenteile passe ich hier noch das Top-Bottom-Pattern auf Concentric an. Im Settings Guide Plugin kann hier gesehen werden, wie sich das Muster der Ebenen in Ringe verändert. Dadurch sieht später die Struktur spulenähnlicher aus. Nachdem nun alles bereit ist, können wir mit dem Druck starten. Einige Drucke später haben wir nun alle nötigen Teile zusammen, um alles zusammenzubauen. Jetzt nur noch bei jedem Innenteil einer Spule zwei Seitenteile reinklicken. Wie zu sehen, habe ich jetzt eine schöne kleine Sammlung an Mini-Filamentspulen. Sogar mit TPU hat alles wunderbar funktioniert. Zuletzt noch eine kleine Info. Es gibt natürlich auch noch bessere Möglichkeiten, Filamentmuster zu drucken, bei welchen mehr Ecken und Überhänge dabei sind. Diese geben allerdings keine so gute Deko her. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst gerne ein Abo da, um nichts mehr zu verpassen. Und schreibt in die Kommentare, ob euch auch solche Videos interessieren, bei welchen man vielleicht noch ein paar Tricks zum Slicen lernen kann.